Der wahre Freund ist kein Erklärer, der Redliche kein Rederich. Erkennend, erahnend die wirklich helfende Stille, lärmet er nimmer. Innig beflissen, den Wirrwarr zu schlichten, das Krause zu lichten, vergisst er beweisen. Und sie begreifen ihn nicht, die geschäftigen Leute heißen ihn faul, heißen ihn gar noch den Feind. Ihn kränket es nimmer, nein, er verteidigt sich nicht, unser Freund, schwingt selig gemein, gesellig allein, er in der Wirrwelt, treulichem Rein. Amin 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 Amin